Hi und herzlich willkommen. Ja, ich habe demnächst ein Video von der lieben Sanio gesehen. Da hat sie ein ganz tolles Bild aus dem Shop Steen for Steen vorgestellt. Und diesen Shop hatte ich gar nicht so auf dem Schirm. Ja, und da bin ich gucken gegangen und habe natürlich, wie sollte es anders sein, auch gleich ein Bildchen gefunden, was mir gefällt. Und das habe ich mir bestellt. Es kam so verpackt an. Es kam mit DPD. Es war, glaube ich, innerhalb von ein paar Tagen da. Hat nicht lange gebraucht. Und ja, gut angekommen ist es. Auf dem Karton sind nochmal alle wichtigen Daten drauf. Flüssigkleber, hochwertige Steinchen, Toolkit mit Schiffchen sind dabei, also alles dabei, was man benötigt. Ja, wie gesagt, war auch ratzfatz da. Wir holen mal das Schätzchen raus. Es war auch so komplett eingepackt, also du siehst es, hier ist auch der Kleber sozusagen von DPD drauf. Wenn man da nur ein Bildchen bestellt, finde ich das völlig in Ordnung, wenn das dann so kommt. Es ist nicht beschädigt, es ist alles heil am Karton. Wirklich schön. Und wie gesagt, es war ja ratzi-fatzi, war es da. Ich glaube 2-3 Tage hat das nur gedauert. Genau. So. Im Karton selbst nochmal eine Luftpolsterfolie. Leer. Nee, da unten ist noch irgendwas. Kommt nicht raus. Also hier unten ist noch was. Schaue ich mal kurz. Also auch nochmal Füllmaterial. Ach und, wie süß. Ein kleiner Kürbis. Ich habe auch Ende Oktober bestellt. Also war das gerade zur Halloween-Zeit. Wie süß. Das ist ein Kawamainder. Also ein gedruckter Kürbis mit Magnet, der die Folie zurückhält. Wie goldig. Und ein Naschi noch dabei. Just for you. Ein GIF, ein Geschenkchen. Hier ist nochmal die Karte. Viel Spaß. Noch ein persönlicher Gruß, ist auch süß. Ganz, ganz toll. Super goldig finde ich sowas. Also sowas finde ich ja wirklich auch immer ganz toll und süß. So, Karton mache ich noch mal zu, weil das Bildchen wandert nachher noch mal hier rein. Das Bild ist noch mal eingepackt. Also auch wenn es nur in diesen Karton kommt, ist es geschützt. Hier steht einmal noch wahrscheinlich die Bildnummer drauf. Und ich habe mir von Amaris ein Bildchen geholt. Hier ist ein kleines Vorschaubild. Ich rolle es mal gerade aus. Toolkit Steinchen lege ich kurz zur Seite. Einmal die Klebelegende noch. Und hier ist die kleine Maus. Ich löse gerade mal die Folie ein bisschen ab. Das ist gegossener Kleber und auch eine selbstkletternde Leinwand. Also normalerweise, wenn du die ein bisschen hinlegst, legt sie sich von selbst glatt. Wenn du die Folie ein bisschen zurückziehst und nochmal drüber
streichst, dann geht das Ganze ein bisschen schneller. So, du siehst, ja, das geht wirklich recht schnell. Wenn du die großen Luftblasen noch dann raus haben möchtest, nimmst du dir einfach so einen Schieber oder ein Lineal oder du streichst mit den Händen nochmal glatt drüber mit ein bisschen Druck und dann sind auch die Luftbläschen da draußen. So, sehr schön. Ja, das Mädchen hat mir wirklich sehr gut gefallen. Einmal zur Leinwand. Hier oben steht einmal diese Bildnummer drauf, dann die Maße. Es ist 40 x 50, ein Vorschaubild von dem zu klebenden Bild. Not a full moon yet, also noch kein Vollmond jetzt. Steam for Steam, Diamond Painting, abgesteppter Wellenrand. Die Leinwand ist schön geschmeidig, also sehr weich. Ist ein bisschen dickere Folie, kräftige Folie, Klebkraft ist super. Hier siehst du auch schon die Legende zu dem Bild. Die ist einmal links mit der laufenden Nummer, dem Painting-Symbol und der DMC-Nummer. Und diese Legende ist auch rechts. Der Druck ist wirklich super gut. Also da kann man nicht meckern. Alles klar lesbar. Man hat dunkel gedruckte Symbole und hell gedruckte Symbole, aber die sind trotzdem gut lesbar. So, hier in dem Bild sind sogar ein paar Sondersteinchen. Also wir haben AB dabei, ND ist wahrscheinlich Fairy Dust und JS. Sind das Strass- oder Metallic-Steinchen? Metallic würde ich jetzt mal schätzen. Ja, genau. Metallic-Steinchen mit dabei. Also hier bei den Steinchen eine schöne Farbpalette in Rosétönen gehalten. Finde ich schon, das überwiegt ein bisschen. Hast auch Blau mit dabei, Grün etwas und ein paar dunkle Farben. Aber zum Hauptteil ist es ja rosa-lila gehalten, das Bild. Sehr, sehr schön. Hier ist auch nochmal die Bildnummer mit drauf, die auch oben auf dem Bild, auf der Leinwand hier oben mit drauf steht. Auf der Leinwand finden wir dann unten noch einmal den Shop und hier die Social Media Kanäle von Steam for Steam. Ja, dann kommt noch mit dabei einmal eine Klebelegende. Die Stickerchen hier sind vorgestanzt, das heißt, du kannst sie einfach abziehen und verwenden. Hier ist nochmal das Bild. In einer bisschen größeren Ansicht ist auch ein Sticker. Also das kannst du dir auch ausschneiden und in dein Journal kleben oder auch was immer du damit gerne machen möchtest. Da ist nochmal die Bildnummer und oben nochmal Steam for Steam, Diamond Painting und die Social Media. Ja, mir gefällt das Mädchen sehr gut, muss ich sagen. Ich finde das unheimlich schön. Ihre Augen finde ich sehr schön mit dem Highlighter. Also dieses helle Umrandete. Dann die Haare hier von ihr. Hier den Haarschmuck da noch drum, um die Ohren sozusagen. Könnte man schon ja, Halloween-mäßig ja sehen. Dann sind ja hier die Herzchen. Ja, die sind auch hier mit drin in dem Bild. Also wirklich sehr, sehr schön.
Wie gesagt, 55 Farben. Es ist ja nicht nur die Stickerlegende mit dabei und die Steinchen, sondern es stand ja auch drauf ein Toolkit. Das ist hier. Kommt in so einem Zipper in milchig. Du hast dabei ein Washi-Tape. Schön, das passt sogar sehr gut dazu. Dann ist noch drin ein Schiffchen, ein rosanes. Sehr schön. Dann bei dem Stift ein Einzelsetzer. Ich glaube ein Dreier. Und dann noch, weiß nicht, ein Siebener vielleicht. Also Mehrfachsetzer und noch ein großer Mehrfachsetzer. Sagen wir es mal so. Und hier noch dieser Squishy. Dann ist noch dabei eine Pinzette. Achtung, die ist sehr, ja, sehr spitz. Deswegen ist hier auch so ein Käppchen mit dabei, um das ein bisschen zu schützen, damit man sich nicht verletzt. Auch unter anderem. Und du hast dabei ein Döschen mit 3 mal blauen Wachs. Bei dem Wachs denk dran, dass du die Folie abziehst, bevor du ihn benutzt. Da ist jetzt noch so ein Restchen mit dabei, aber das ist nicht schlimm. Auch schön geschützt in den Sachen, in der Dose der Wachs. Ich finde immer, wenn man das nicht macht, oder wenn der Wachs an der Luft ist sozusagen, dann trocknet der relativ zügig aus. Oder ich empfinde es so, dass er relativ zügig austrocknet. Deswegen bin ich immer froh, wenn so ein Döschen dabei ist. Dann kann man den da schön wieder reintun. Das Schiffchen lasse ich mal draußen, weil ich mir gerne die Sondersteinchen noch mit dir zusammen anschauen möchte. Ich finde es schön, wie sie hier so sitzt und die Hand, das Kinn auf ihre Hand gestützt hat. Dieser Blick, ein schöner, klarer Blick. Die Ohren gespitzt, als ob sie zuhört. Sehr, sehr schön, sehr schönes Bild. Auch die Farben, finde ich, harmonieren gut zusammen. Mit dem rosa, lila, blau und dann dieser leichte Goldschmuck dazu. Finde ich sehr, sehr schön. Sieht gut aus. So, schauen wir mal die Steinchen an. Also es ist ja wirklich eine komplette schöne Farbpalette dabei. Ich finde es sehr, sehr schön, die rosa und lila Töne, dass da so viele schöne Abstufungen sind. Und dann gucken wir mal. Ich weiß jetzt gar nicht, die 525, also bis hierhin müsste das gehen. Ja. Fairy Dust in lila, die 552. Noch eine Fairy Dust, die 956 in einem Rosé. Auch Fairy Dust, die 3837. Der JS ist Metallic. Rosé-Ton. Noch ein lila Ton in Metallic. Ein roter Metallic-Ton. Und dann die AB-Steine. Die 550. Sehr schön. Also bei dem Lila haben wir ja 4 Nuancen dabei. Und alle ein bisschen unterschiedlich. Ich glaube, das kommt ganz gut raus dann. Das wird schön. Dann ein heller AB. AB ist Aurora Borealis Beschichtung. Das heißt, die haben hier eine bestimmte Beschichtung drüber, die so ein bisschen wie die
Nordlichter schimmern sollen. Das hier ist die 819 und der AB 996 in einem Blauton. Sehr schön. Das sind Harzsteine. Ich gehe aber davon aus, dass die Metallicsteine halt keine Harzsteine sind. Aber bei Metallicsteinen kenne ich mich nicht so gut aus. Das weiß ich jetzt nicht. Ja. Aber die Fairy Dust und die AB Farben sehen aus wie Harzsteinchen. Obwohl hier ist auch eine glatte Oberfläche. Also nagelt mich nicht fest. Da weiß ich es nicht. Ja, da haben wir ja ganz schön eine Menge an Sondersteinchen hier dabei bei dieser Farbpalette. Ich schläge die Farben jetzt mal rüber. Ich hole die jetzt nicht einzeln raus. Ich denke mal, dass die Qualität der einzelnen Steinchen genauso gut sein wird wie die Qualität der Sondersteinchen. Ich mache mal ein ins Schiffchen. Wir schauen uns ein paar Mal an. Sind schon ganz gut geladen. Also sind ein bisschen statisch aufgeladen. Aber das ist nicht schlimm. Dagegen kann man ja was tun. Sehr schön. Sehr schöne Fairy Dust Steinchen. Der lilane hier. Sehr, sehr schön. Ja, schauen wir jetzt mal uns an, wo die liegen. Die 552. Das ist das Zelt. Einmal, also hier unten sind nur ein paar Steinchen, auch hier wieder ein paar, also werden die wohl so ein bisschen verteilt sein auf dem Bild. Hier sind auch so immer so 1, 2, 3 Stück, die dann sozusagen hier in ihren Haaren, würde ich jetzt mal sagen, also in den Strähnen sozusagen so 1, 2 immer drin sind. Und dann komplett verteilt. Ja, also über das ganze Bild. Hier auch an den Haaren. Sehr, sehr schön. An den Augen sehe ich jetzt nichts. Ja, aber so verteilt in ihren wunderschönen Haaren ist der Stein mit drin. Die 956. Ein Roséton oder Rosaton. Auch hier sehr schöne Qualität. Das hier sieht auch aus wie der neue Schliff. Da habe ich jetzt eben gar nicht drauf geachtet bei dem anderen. Aber das hier ist der neue Schliff. Ja. Die sind ein bisschen spitzer. Und das ist die Raute. Die habe ich jetzt schon gesehen, weil die ein bisschen gebündelt eingesetzt ist. Und zwar hier im Hintergrund. Ja. Auch sehr schön hier in dem Herz zum Beispiel. Hier auch in dem Herzchen. Also sehr, sehr schön. Da wird es vielleicht hier unten. Ja, so hier unten ein bisschen dann nur. Aber schon im Hauptpunkt, im Hintergrund. Hier im Rosanen. Schön. Dann der nächste Fairy Dust. Der lila Ton, die 3837.
Auch toll. Klasse. So schöne Steinchen. Sehr schön. Ja, da konnte ich jetzt leider nicht sehen, ob das der neue Schliff ist oder nicht. Aber ist auch egal. Also die rosanen waren das auf alle Fälle. Die hier auch. Ja, das ist dieses Symbol. Und der ist bestimmt auch in den Haaren verteilt. Das könnte ich mir da jetzt auch gut vorstellen. Ja, also so vereinzelt hier unten ist was vereinzelt. Na, dort. So ein, zwei Sachen. Aber wir haben ja schon ein paar mehr. Ja, hier. Also auch in den Haaren mit verteilt. Wie der andere lilane. Aber halt nicht in einem Block, sondern wirklich immer ganz sachte und dezent. Bei dem Fairy Dust ist das auch immer ganz schön, weil er ist ja auch eigentlich ein Steinchen, was sachte ist. Oder zurückhaltender ist vielleicht. So, jetzt mal der Metallic Ton. Auch toll. Da muss man immer so ein bisschen aufpassen bei den Metallic-Steinchen. Manchmal ist es so, dass die so ein bisschen Größenunterschied haben. Aber hier, die sehen schon sehr, sehr gut aus. Das ist auch, wie gesagt, glaube ich, nicht immer. Also bei manchen hatte ich es, bei anderen wiederum nicht. Ich habe ja schon Metallic-Steinchen gepainted. Aber wenn man da ein bisschen aufpasst und die dann beim Setzen darauf achtet, dann geht das. Ja, das ist unten sozusagen das Dreieck nach unten. Ein weißes Kästchen. Und der ist hier unten zum Beispiel etwas mehr vertreten. Da jetzt nicht, aber hier auf der Seite schon. Hier an ihrer Lippe zum Beispiel. Da ein bisschen am Gesicht. Und das war es dann, glaube ich, auch schon. Also eher hier unten gehalten, ein wenig an der Lippe und hier an der Umrandung ganz zart an ihrem Gesicht. So, dann noch der lilane Metallic-Stein. Habe ich jetzt das Schiffchen ein bisschen voll gemacht. Aber auch der sieht toll aus. Wirklich klasse. Und da sehe ich jetzt auch, hier zum Beispiel, da oben sieht man es, ja, da sind zwei Stück ein bisschen größer wie die daneben. Aber wie gesagt, das ist nicht schlimm. Wenn man da beim Legen ein bisschen aufpasst, funktioniert das eigentlich ganz gut. Zumindest bei mir war das immer so. So, der lilane Metallic-Stein. Der wird auch ein bisschen mehr vertreten sein, weil, wie gesagt, da haben wir ja knapp 10 Gramm, ein bisschen mehr. Das ist, ja, der, ich nenne das immer Mercedes-Stern oder ein halber Mercedes-Stern, weil dieser Kreis drumherum fehlt ja noch. Und der ist wirklich ein bisschen häufiger vertreten. Hier an den Haaren generell. Hier hinten auch im Hintergrund ist er mit dabei. Also schon
ein bisschen mehr. Ja. Schön. Aber der springt einem auch immer gut ins Auge. Wobei ich die lila Töne immer noch ein bisschen gedeckter finde. Ich glaube, bei Orange-Rot ist ein Metallic-Ton generell etwas kräftiger. So, und hier ist auch schon der rote. Auch der sieht gut aus. Da sehe ich jetzt keine Größenunterschiede bei den Steinchen, die jetzt hier liegen. Wenn ich mal jetzt so davon ausgehe, vom Gucken, würde ich sagen, das ist der Mond. Ja, das ist der Halbmond. Weil der ist mir jetzt schon ins Auge gesprungen. Der ist einmal hier. Hier an ihrem Gesicht auch. Hier an den Augenbrauen. Also in der Umrandung im Gesicht so. Hier an der Hand. Mal gucken, wie das so wirkt. Das kann ich mir jetzt nicht so vorstellen. Das muss man wirklich mal sehen, wenn das Bild gepainted ist. Denn der ist ja schon, also der springt einem schon, glaube ich, ins Auge. Weiß ich jetzt nicht. Die anderen Steinchen, ja, super. Bei dem bin ich mir ein bisschen unsicher. Aber ist ja auch nicht schlimm. Jetzt komme ich zu den AB-Steinchen. Hier ist die 550. Das ist der lila Ton. Ups, jetzt war ich zu stürmisch. Aber man sieht sie sehr schön. Die AB-Steine. Sie glitzern und glänzen ganz, ganz toll. Und die 53, also die 550, ist der Kreis mit dem Punkt. Aber da sind ja auch ein paar mehr, also knapp ein bisschen mehr wie 8 Gramm. Ja gut, der ist so verteilt auch als Highlight, als einzelne Strähnen. Hier an ihrem Ohr. Da auch ein bisschen. Also der ist auch eher verteilt, nicht flächendeckend, aber schon überall im Bild mit drin. Schön. Auch im Auge sehe ich jetzt gerade, da ist der lilane mit drin. Jetzt der weiße, sind wirklich nur ein paar Steinchen. Auch wunderschön. Die Beschichtung hier bei dem. Der gefällt mir auch sehr, sehr gut. Mal schauen, wo der ist. Der ist hier nur so wenig in Anführungsstrichen. Das sind die beiden Wellen. Und der ist hier an ihren Augen, ein bisschen am Mund, ein klein wenig auf der Nase. Also wirklich nur als ein Highlight gesetzt. Sehr schön. Jetzt dachte ich gerade, ja, hier oben auch noch mal an ihrem Ohr, aber nur vereinzelt. Toll. So,
So, und dann habe ich nur noch den blauen, die 996 als AB. Auch der richtig schön. Schöne Qualität, liegt gut im Schiffchen. Du hast jetzt die Beutelchen gesehen, die Steinchen gesehen. Auch die Metallic-Steine lagen sehr gut im Schiffchen. Also da kann ich nur Danke sagen zu Sandra, dass sie den Shop gezeigt hat. Ganz, ganz toll. Der blaue AB hat das Weiblichkeitssymbol. Und das ist einmal hier in ihrer Kleidung ein bisschen mehr vertreten. Aber trotzdem finde ich, ist das wirklich toll. Schön. Vielleicht noch im Hintergrund. Ja, hier oben im Hintergrund ist das auch nochmal sehr, sehr schön. Klasse. Ja, so ist das. Meine Güte. Ja, was tolle Farben. Und auch das Bild, wie gesagt, mir gefällt das sehr, sehr gut. Ja, wobei ich sagen muss, jetzt mit dem, wie das Rot dann hier reinkommt, das muss man mal gucken, hier. Aber wenn ich lege das erstmal dann so und dann gucke ich mir das Ganze an. Ich denke mal, dass das schon zusammen nachher ganz gut wirkt mit dem Roten. Ja, das war es auch schon von diesem Bild. Einmal, wie gesagt, ich bin sehr angetan davon. Gefällt mir sehr gut. Die Leinwand fühlt sich auch klasse an. Die ist irgendwie so, ja, weich, also schön. Schön. Die Folie fühlt sich auch sehr gut an. Die ist ein bisschen fester, sehr hochwertig, finde ich. Ist sie also nicht so eine kleine Knisterfolie, sondern es ist eine hochwertige Folie, eine dickere Folie. So ist das richtig, eine dickere Folie. Ja. Ja. Was sagst du zu dem Bild? Ich finde die Größe auch sehr schön. Wenn ihr auf dem Shop geht, im Internet, da ist auch die gepixelte Vorschau von diesem Bild sozusagen drin. Also man sieht es, wie es mit den Steinchen aussieht. Und ich fand, das ist ganz gut rausgekommen, nur halt ohne die Sondersteinchen. Ich glaube, die Vorschau ist ohne die Sondersteinchen, also ganz normal. Ja, in diesem Sinne hoffe ich, dir hat das Video gefallen. Schreib mir gerne mal, ob du den Shop kennst und ob du dich hast auch anstecken lassen von der lieben Sandra und auch bestellt hast. Und ja, wird mich schon interessieren. In diesem Sinne hoffe ich, dir hat das Video gefallen. Lass gerne ein Däumchen da, das würde mich natürlich freuen. Und dann wäre ich super glücklich, wenn du das nächste Mal wieder mit dabei bist. In diesem Sinne, bleib gesund. Mach's gut. Tschüss.